So wie das für immer aus vielen Jetzt besteht, besteht auch das große Glück aus vielen kleinen Glücksmomenten. Es ist die Wahrnehmung für all diese kleinen Glücksmomente, die wir uns bewahren müssen. Denn gerade die gehen im Stress und grauen Einerlei des Alltags oft verloren. Und wir dürfen nie vergessen, dass wir für viele dieser Glücksmomente ganz einfach selbst sorgen können. Dann ist das für immer ganz leicht.